Herr Präsident, bevor ich dem Publikum das Wort gebe, darf ich vielleicht noch eine Frage stellen zu Ihrem Verhältnis zu den USA. Sie haben im Wahlkampf schon gesagt, dass Seoul lernen muss, Washington auch mal Nein zu sagen. Sie haben jetzt in Ihrer Rede auch noch mal betont, dass Sie für Ihr Land eine Hauptrolle sehen in der Korea-Krise. Jetzt ist das mit dem Nein sagen ja immer so eine Sache, vor allem dann, wenn die Seite, der man Nein sagt, der wichtigste Garant für die eigene Sicherheit ist. Wie stellen Sie sich die Zukunft der Beziehung zwischen Ihrem Land und den USA vor? 대통령님 이제 청중에게 질문의 기회를 넘기기 전에 제가 한 가지 질문만 더 드리고 싶습니다. 그것은 바로 한국과 미국 간의 한미 관계에 관련된 질문인데요. 이미 이제 대통령 선거가 한참 진행되는 동안에도 선거 유세를 하시는 과정에서 대통령님께서는 이제는 우리도 미국에 대해서 당당히 할 말은 하고 아니다라는 거에 대해서는 아니다라고 말할 수도 있어야 된다라는 말씀을 하신 것으로 알고 있습니다. 그리고 또 이 한반도 문제, 북한 문제에 있어서는 무엇보다 우리 당사자인 한국이 주도권을 갖는 것이 가장 중요하다라고 누차 강조하신 바가 있는데요. 이것이 근데 이렇게 아니다라고 말할 수 있는 그 용기라든지 그런 것이 그렇게 쉽지만 않은 것 같습니다. 특히 이제 그것이 국가의 어떤 안보와 직결되는 아주 그런 리스크 탑을 한 그런 상황일 경우에는 더더욱 그럴 거라고 생각을 하는데요. 예, 질문을 드리겠습니다. 한국과 미국 간의 한미 관계 관련해서는 대통령께서 어떻게 보시고 계시는지요? 예, 저는 오늘 아침에 시진핑 주석과 개별 회담을 가졌습니다. 아직 중국과 한국 사이에 이 사드 문제를 둘러싸고는 서로 이견이 해소되지 않고 있습니다. 이 사드 문제의 해결을 위해서 보다 긴밀히 협의해 나갈 필요가 있습니다. 그러나 그 외의 문제에 대해서는 시진핑 주석과 저 사이에 아무런 이견이 없었습니다. 이번 미사일 발사에 대해서도 그에 대응하기 위해서 보다 강도 높은 제재와 압박이 필요하다고 시진핑 주석도 인정을 했습니다. 그리고 그것을 위해서 중국이 의장국을 맡고 있는 유엔 안보리에서 더 노력할 것이고 중국이 자체적으로도 더 노력하겠다고 말했습니다. 그러나 궁극적인 해법은 평화적인 해결이어야 한다고 또 양정상 간의 의견의 일치를 봤습니다. 그리고 한반도에서 평화를 만들어내는 그 프로세스에서 우리 대한민국이 보다 주도적인 역할을 할 필요가 있다. 그리고 그 남북관계의 개선이 이 북핵 문제 해결에 도움이 될 것이다 라는 점에 대해서도 시진핑 주석과 사이에 아무런 이견이 없었습니다. 이런 점에 대해서는 어제 또 메르켈 총리와도 대화를 나눈 바 있는데 메르켈 총리님의 생각도 다르지 않았습니다. 더 말씀을 드리자면 저는 그래서 이 제재와 압박의 강도를 높이기 위한 유엔 안보리의 결의와 별도로 이번 G20 정상회의에서도 북한의 미사일 발사에 대한 우리 정상들의 공동의 의지가 표명될 필요가 있다고 생각합니다. 그 문제에 관해서 여러 정상들과 폭넓게 의견을 나눠볼 생각입니다. Ja, wenn ich vielleicht zuerst ein bisschen erläutern darf. Ich hatte heute früh, morgen, die Gelegenheit, ein bilaterales Treffen mit dem chinesischen Xi Jinping, dem Staatspräsident, zu haben. Während dieses Treffens konnten wir feststellen, dass zwischen unseren beiden Ländern zwar in der Frage bezüglich des Raketenabwehrschildsystems, den sogenannten SAD-System, einige unterschiedliche Meinungen immer noch vorherrschen, aber dass hinweg über diese Frage in allen anderen Punkten wir uns eigentlich in einer Meinung waren. Und besonders was auch die Nordkorea-Frage anbelangt, dass wir voll und ganz einer Meinung waren, dass es nun wirklich Zeit ist, größeren Druck auszuüben, härtere Sanktionen auch zu fordern, um Nordkorea zu bewegen. China hat dabei auch zugesagt, dass es im Rahmen des UNO-Sicherheitsrates, wo
wo es gerade eine Präsidentschaft innehat, auch eine aktivere Rolle zu spielen und sich darum zu bemühen, für diese Frage sich aktiver einzusetzen. Und zwar nicht nur im Rahmen der UNO und im multilateralen Rahmen, sondern auch bilateral. Also es wäre auch bereit, selbstständig mehr aktiver zu werden in dieser Frage. Und wir waren aber auch uns einig, dass eigentliche grundsätzliche eine Lösung nur dadurch erzielt werden kann, wenn diese friedlich gemacht wird. Und dass in diesem sogenannten friedlichen Prozess die Eigeninitiative mehr an Südkorea, an die Republik Korea gehen sollte. Also dass Korea, wie ich schon einige Male unterstreicht habe, das Steuer eigentlich in dieser Frage selbst in die Hand nehmen sollte. Und wir waren uns auch darin einig, dass die Verbesserung der innerkoreanischen Beziehungen ganz bestimmt auch dazu führen wird, die nordkoreanische Nuklearfrage zu lösen oder wenigstens in die Richtung einer Lösung zu gehen. Ich hatte auch gestern dann die Gelegenheit gehabt, mit Bundeskanzlerin Frau Merkel ein bilaterales Gespräch zu führen. Und auch mit ihr konnte ich feststellen, dass sie auch in all diesen Fragen ganz mit mir einer Meinung war. Also wir werden sehen, in den nächsten Tagen wird in Hamburg die G20-Gipfeltreffen, wird sie dort stattfinden. Und ich denke, dass es besonders, wo viele Staats- und Regierungsoberhäupter teilnehmen an diesen großen Treffen, dass es sehr wichtig sein wird, da auch einen gemeinsamen Willen bezüglich der Nordkorea-Frage, eine gemeinsame Position auch öffentlich zu bekundschaften. 그래서 미국과의 관계도 마찬가지입니다. 이미 지난번 한미 정상회담 때 우리는 미국에 대해서 분명하게 우리의 입장을 밝혔습니다. 그래서 한반도의 문제와 북핵 문제의 해결이 평화적인 방법으로 이루어져야 된다는 사실과 그 과정을 우리 대한민국이 주도해 나가야 한다는 그런 입장을 그대로 공동성명에 반영시킬 수가 있었습니다. 한미 FTA와 또 주한미군의 방위비 분담에 대해서는 한미 간의 입장이 달랐지만 우리는 우리의 입장을 분명히 밝혔습니다. 그렇게 미국에 대해서도 우리의 입장을 분명히 밝히면서 할 말을 하는 그런 관계로 나아가는 것이 한미동맹을 더 건강하게 발전시켜 나가는 길이라고 믿습니다. Ja, und was ich jetzt auf Ihre Frage zurückgehend sagen möchte, ist, das war auch nicht anders mit der USA. Bei meinem letzten Besuch in Washington und während den Gipfeltreffen mit Präsident Trump konnte ich auch feststellen, dass eigentlich grundsätzlich auch von den USA keinerlei Einwendungen es gab, was es beanlangte, dass der Prozess bezüglich dieser nordkoreanischen Nuklearfrage die beste Lösung eine friedliche Weise sein wird. Also und in diesem Prozess, dass wir, Südkorea, das Steuer in der Hand haben sollte. In diesem Punkt waren wir einer Meinung, konnte ich feststellen, dass wir einer Meinung sind und wir haben auch diese Position, diese grundlegende Position, die wir allen bei Ländern, bei bilateralen Gesprächen vorgetragen haben, auch gegenüber USA genau klar und deutlich vorgetragen gehabt. Und wir waren zwar in anderen Fragen, wie zum Beispiel bezüglich Fragen der koreanisch-amerikanischen Freihandelsabkommen oder anderen gemeinsame Kostenübernahme bezüglich Sicherheitsausgaben, zwar nicht so einer Meinung, aber in diesen wesentlichen Punkten, die Sie jetzt gerade angesprochen haben bezüglich der nordkoreanischen Nuklearfrage, waren wir uns einer Meinung. Und ich denke, da habe ich mich wirklich klar und deutlich ausgedrückt und auch das gehalten, was ich gesagt habe, zu was ich Ja und Nein sage. Mit mir einer Meinung war.
Also wir werden sehen, in den nächsten Tagen wird in Hamburg die G20-Gipfeltreffen, wird sie dort stattfinden. Und ich denke, dass es besonders, wo viele Staats- und Regierungsoberhäupter teilnehmen an diesen großen Treffen, dass es sehr wichtig sein wird, da auch einen gemeinsamen Willen bezüglich der Nordkorea-Frage, eine gemeinsame Position auch öffentlich zu bekundschaften. 그래서 미국과의 관계도 마찬가지입니다. 이미 지난번 한미 정상회담 때 우리는 미국에 대해서 분명하게 우리의 입장을 밝혔습니다. 그래서 한반도의 문제와 북핵 문제의 해결이 평화적인 방법으로 이루어져야 된다는 사실과 그 과정을 우리 대한민국이 주도해 나가야 한다는 그런 입장을 그대로 공동성명에 반영시킬 수가 있었습니다. 한미 FTA와 또 주한미군의 방위비 분담에 대해서는 한미 간의 입장이 달랐지만 우리는 우리의 입장을 분명히 밝혔습니다. 그렇게 미국에 대해서도 우리의 입장을 분명히 밝히면서 할 말을 하는 그런 관계로 나아가는 것이 한미 동맹을 더 건강하게 Korea zu bewegen. China hat dabei auch zugesagt, dass es im Rahmen des UNO-Sicherheitsrates, wo es gerade eine Präsidentschaft innehat, auch eine aktivere Rolle zu spielen und sich darum zu bemühen, für diese Frage sich aktiver einzusetzen. Und zwar nicht nur im Rahmen der UNO und im multilateralen Rahmen, sondern auch bilateral. Also es wäre auch bereit, selbstständig mehr aktiver zu werden in dieser Frage. Und wir waren aber auch uns einig, dass eigentliche grundsätzliche eine Lösung nur dadurch erzielt werden kann, wenn diese friedlich gemacht wird. Und dass in diesem sogenannten friedlichen Prozess die Eigeninitiative mehr an Südkorea, an die Republik Korea gehen sollte. Also dass Korea, wie ich schon einige Male unterstreicht habe, das Steuer eigentlich in dieser Frage selbst in die Hand nehmen sollte. Und wir waren uns auch darin einig, dass die Verbesserung der innerkoreanischen Beziehungen ganz bestimmt auch dazu führen wird, die nordkoreanische Nuklearfrage zu lösen oder wenigstens in die Richtung einer Lösung zu gehen. Ich hatte auch gestern dann die Gelegenheit gehabt, mit Bundeskanzlerin Frau Merkel ein bilaterales Gespräch zu führen. Und auch mit ihr konnte ich feststellen, dass sie auch in all diesen Fragen ganz Herr Präsident, bevor ich dem Publikum das Wort gebe, darf ich vielleicht noch eine Frage stellen zu Ihrem Verhältnis zu den USA. Sie haben im Wahlkampf schon gesagt, dass Seoul lernen muss, Washington auch mal Nein zu sagen. Sie haben jetzt in Ihrer Rede auch noch mal betont, dass Sie für Ihr Land eine Hauptrolle sehen in der Korea-Krise. Jetzt ist das mit dem Nein sagen ja immer so eine Sache, vor allem dann, wenn die Seite, der man Nein sagt, der wichtigste Garant für die eigene Sicherheit ist. Wie stellen Sie sich die Zukunft der Beziehung zwischen Ihrem Land und den USA vor? 대통령님 이제 청중에게 질문의 기회를 넘기기 전에 제가 한 가지 질문만 더 드리고 싶습니다. 그것은 바로 한국과 미국 간의 한미 관계에 관련된 질문인데요. 이미 이제 대통령 선거가 한참 진행되는 동안에도 선거 유세를 하시는 과정에서 대통령님께서는 이제는 우리도 미국에 대해서 당당히 할 말은 하고 아니다라는 거에 대해서는 아니다라고 말할 수도 있어야 된다라는 말씀을 하신 것으로 알고 있습니다. 그리고 또 이 한반도 문제, 북한 문제에 있어서는 무엇보다 우리 당사자인 한국이 주도권을 갖는 것이 가장 중요하다라고 누차 강조하신 바가 있는데요. 이것이 근데 이렇게 아니다라고 말할 수 있는 그 용기라든지 그런 것이 그렇게 쉽지만 않은 것 같습니다. 특히 이제 그것이 국가의 어떤 안보와 직결되는 아주 그런 리스크 탑을 한 그런 상황일 경우에는 더더욱 그럴 거라고 생각을 하는데요. 예, 질문을 드리겠습니다. 한국과 이런 점에 대해서는 어제 또 메르켈 총리와도 대화를 나눈 바 있는데 메르켈 총리님의 생각도 다르지 않았습니다.
더 말씀을 드리자면 저는 그래서 이 제재와 압박의 강도를 높이기 위한 유엔 안보리의 결의와 별도로 이번 G20 정상회의에서도 북한의 미사일 발사에 대한 우리 정상들의 공동의 의지가 표명될 필요가 있다고 생각합니다. 그 문제에 관해서 여러 정상들과 폭넓게 의견을 나눠볼 생각입니다. Ja, wenn ich vielleicht zuerst ein bisschen erläutern darf. Ich hatte heute morgen die Gelegenheit, ein bilaterales Treffen mit dem chinesischen Xi Jinping, dem Staatspräsident, zu haben. Während dieses Treffens konnten wir feststellen, dass zwischen unseren beiden Ländern zwar in der Frage bezüglich des Raketenabwehrschildsystems, den sogenannten SAD-System, einige unterschiedliche Meinungen immer noch vorherrschen, aber dass hinweg über diese Frage in allen anderen Punkten wir uns eigentlich in einer Meinung waren. Und besonders was auch die Nordkorea-Frage anbelangt, dass wir voll und ganz einer Meinung waren, dass es nun wirklich Zeit ist, größeren Druck auszuüben, härtere Sanktionen auch zu fordern, 미국 간의 한미 관계 관련해서는 대통령께서 어떻게 보시고 계시는지요? 예, 저는 오늘 아침에 시진핑 주석과 개별 회담을 가졌습니다. 아직 중국과 한국 사이에 이 사드 문제를 둘러싸고는 서로 이견이 해소되지 않고 있습니다. 이 사드 문제의 해결을 위해서 보다 긴밀히 협의해 나갈 필요가 있습니다. 그러나 그 외의 문제에 대해서는 시진핑 주석과 저 사이에 아무런 이견이 없었습니다. 이번 미사일 발사에 대해서도 그에 대응하기 위해서 보다 강도 높은 제재와 압박이 필요하다고 시진핑 주석도 인정을 했습니다. 그리고 그것을 위해서 중국이 의장국을 맡고 있는 유엔 안보리에서 더 노력할 것이고 중국이 자체적으로도 더 노력하겠다고 말했습니다. 그러나 궁극적인 해법은 평화적인 해결이어야 한다고 또 양정상 간의 의견의 일치를 봤습니다. 그리고 한반도에서 평화를 만들어내는 그 프로세스에서 우리 대한민국이 보다 주도적인 역할을 할 필요가 있다. 그리고 그 남북관계의 개선이 이 북핵 문제 해결에 도움이 될 것이다 라는 점에 대해서도 시진핑 주석과 사이에 아무런 이견이 없었습니다.